Schlafapnoe und Schnarcherschienen wirken auf die genau gleiche Weise. Man muss sich das so vorstellen, man hat eine Schiene für den Oberkiefer und für den Unterkiefer, so ähnlich wie eine Knirscherschiene. Und diese Schienen sind aber miteinander verbunden. Sie führen den Unterkiefer in eine vordere Position und alle angehefteten Weichgewebe, wie die Zunge zum Beispiel und mit der Zunge verbundene Rachengewebe, werden gestreckt und gedehnt und der Rachenraum öffnet sich. Dadurch sinkt der Luftwiderstand und es kommt nicht zu diesem akustischen Effekt des Schnarchens und auch nicht zu dem Kollaps und den Atemstillständen während der Nacht. Sie ist nur geeignet für die obstruktive Schlafapnoe und die Therapieeffektivität ist nur bei der milden und der moderaten Ausprägungsform dieser Schlafapnoe gut geeignet. Für diesen Indikationsbereich ist die Effektivität sogar so gut untersucht, dass dieses Behandlungsmittel in der höchsten Form der Leitlinie für die Schlafmediziner erwähnt wird als Erst- und auch Zweitlinientherapie in der S3-Leitlinie für schlafbezogene Atmungsstörungen. Hat man eine schwere Schlafapnoe, dann ist sie deutlich weniger effektiv als die Behandlung mit einer Überdruckmaske oder dieser Schlafmaske. Die muss man sich so vorstellen wie einen umgekehrten Staubsauger, der pustet die ganze Nacht in den Hals und öffnet dadurch die Atemwege und sorgt dafür, dass das nicht kollabieren kann. Die Therapie läuft so ab, der Patient kommt zu uns in die Zahnarztpraxis, idealerweise direkt schon mit der Überweisung vom Schlafmediziner, der festgestellt hat, okay, bei diesem Patienten ist eine Unterkieferforschungsschiene indiziert und dann prüfen wir, ob die zahnmedizinischen Voraussetzungen dafür gegeben sind. Ja, haben wir ausreichend Zähne, sind die ausreichend fest und wenn das der Fall ist, dann können wir direkt die Abdrücke nehmen für diese Schiene, eine spezielle Bissnahme und das wird dann ins Fachlabor geschickt. Das Fachlabor fertigt die Schiene an, wir setzen sie ein und der Patient nimmt sie mit nach Hause und trägt sie beim Schlafen. Idealerweise bei jedem Schlafen. Und dann wollen wir einerseits wissen, wie ist die subjektive Schlafqualität des Patienten, wie verhält es sich mit der Tagesmüdigkeit, aber noch viel wichtiger, wie stark sind diese Atemaussetzer noch feststellbar und das muss durch den Schlafmediziner nachuntersucht werden. Dafür bekommt der Patient dann nochmal dieses Aufzeichnungsgerät und das kann dann zu Hause im heimischen Bett erfolgen und muss zum Beispiel nicht jetzt aufwendig im Schlaflabor gemacht werden. Wie bei jeder medizinischen Behandlung gibt es natürlich auch Risiken. Diese Schiene stützt sich auf den Zähnen ab. Das bedeutet, es könnten unerwünschte Nebenwirkungen an den Zähnen auftreten. Was ist das? Also, da wirken ja relativ starke Kräfte, wenn man den Unterkiefer verschlüsselt. Das heißt, man muss kontrollieren, dass die Zähne sich nicht bewegen. Und damit man weiter gut essen kann. Die Bisslage darf sich nicht verändern, das kontrolliert der Zahnarzt. Aber das merkt auch der Patient. Da gibt es auch Möglichkeiten, das selbst so ein bisschen im Griff zu behalten. Ansonsten gibt es natürlich auch Eingewöhnungsschwierigkeiten, wie zum Beispiel so eine Verspannung in der Kaumuskulatur. Allerdings ist das meistens was, das gibt sich sehr schnell wieder. Ansonsten gibt es auch Möglichkeiten, das zu therapieren. Die Krankenversicherung übernimmt das nur unter bestimmten Voraussetzungen. Man sollte da unterscheiden einmal die schlafmedizinischen Voraussetzungen, einmal die zahnmedizinischen Voraussetzungen. Also wenn der Schlafmediziner sagt, in Ihrem Fall ist das sinnvoll, dann haben Sie den ersten Test quasi schon bestanden. Der zweite Test ist dann beim Zahnarzt, der muss natürlich schauen, haben Sie ausreichend viele Zähne, dass diese Schiene überhaupt halten kann? Sind diese Zähne fest genug? Und ist Ihr Kiefergelenk und Ihre Kaumuskulatur so adaptationsfähig, dass das wahrscheinlich keine Probleme produziert? Und ganz wichtig, die gesetzliche Krankenversicherung übernimmt diese Kosten nur, wenn Sie mit der Schlafapnoe schon mal eine Behandlung mit der Schlafmaske hatten und diese Therapie nicht gut vertragen haben. Wenn Sie da zu viele Nebenwirkungen hatten, dann übernimmt die Versicherung erst die Behandlung mit diesen Unterkieferforschungsschienen. Wir behandeln Patienten mit Schnarchen und Schlafapnoe an beiden Standorten unserer Praxis, sowohl in Karlshorst als auch in Adlershof.